Okay, Leit, habe die Ehre. Wir probieren mit Lara Croft und den Tempel von Osiris. Das heißt, es wird abenteuerlich und ein paar Rätsel mehr. Pass auf, ohne große Umwege ins Abenteuer. Und ab geht's. In der ägyptischen Mythologie hat der Gottkönig Osiris die Reiche geeint und weise und gerecht über Ägypten geherrscht, bis er von seinem Bruder, dem Thronräuber Seth, getötet wurde. Osiris' Frau, die Göttin Isis, barg den leblosen Körper ihres Mannes. Mit der Macht des Stabes von Osiris brachte sie ihn in die Welt zurück. Allerdings gerade lange genug, um einen Sohn zu empfangen: Horus. Als Seth hörte, was sie getan hatte, stahl er den Stab und setzte Isis und Horus mit Hilfe seiner Macht gefangen. Dann riss er die wiederbelebte Hülle von Osiris in Stücke und verteilte diese über das gesamte Land, bis er unangefochten über Ägypten herrschte. Als die Macht seines Reiches schwand, stieg er hinab in die Unterwelt, die Duat, um dort noch größere Macht zu finden. Doch nur Osiris hatte die Macht, aus der Duat zurückzukehren. Und ohne den Stab war Seth dort für alle Ewigkeit gefangen. Der Osiris-Tempel blieb Tausende von Jahren versiegelt, bis ich einen Zugang entdeckte. Aber ich war nicht allein. Carter Bell, ein aufstrebender Archäologe, suchte ebenfalls nach dem Stab. Hier war er also, der Stab von Osiris. Jetzt war das Rennen eröffnet. Carter, warten Sie! Ha! Diesmal nicht, Croft! Aber es war zu spät. Der Stab war eine Falle. Der Tempel ein Kerker. Carter und ich wurden verflucht. Wir schulden euch Dank, Reisende. Ihr habt uns aus unserem Gefängnis befreit. Aber nun seid ihr des Todes. Ihr habt nicht viel Zeit. Die Duat, das Reich der Toten, erwartet euch. Ich bin Isis und das ist mein Sohn Horus. Wir sind die letzten der alten Götter, die gegen Seth standen. Wenn ihr leben wollt, müssen wir aus diesem Tempel fliehen und die Teile von Osiris finden. Die Falle, die uns gefangen hielt, hat euch gebrandmarkt und Ammit, die Fresserin der Herzen, beschworen. Sie wird aus der Erde steigen und euch finden, und dann wird Anubis über euch richten. Nimm den Stab. Mit seiner Macht kann ich dich führen, egal wie weit weg wir sind. Schnell, Sterbliche. Du bist hier nicht sicher. Isis und Horus, Hosus und Posus und wie se alle heißen. So, ich spiel die ganze Sach per Controller. Das heißt, ich kann mich bequem zurücklehnen. Pass auf, da springe, was tu ich da? Da kugel ich rum. Mein Stab, meine Fackel, mein Kletterhaken. Da schieß ich. Aha. Die ramm ich gleich mal ab. Noch mehr Schätze, her damit. Bin ein Schatzräuber. So, was geht da? Bissel Licht, gell? Damit du nicht rennst. Pressiert's nicht, oder? Es eilt ja nicht, hat er gemeint. Aber brauch ich diesen Krempel? Schon, oder? Wie komm ich da um? Scheiß drauf. Was muss ich auch nicht haben? Haben wir einen Doppelsprung? Haben wir nicht. Die eine muss langen. Ja, pass auf, meinen Stab kann ich auch schwingen. Hätt ich gemeint. Was möcht er? Was ist das? Das Mal von Seth. Jawohl. Er ist noch immer in der Duat gefangen, hat aber dennoch Macht in unserer Welt. Wir müssen diese Male zerstören, wo immer wir sie finden. Also, Chefin, in Ruhe, gell? Ja, pass auf, was willst du haben? Da draufhalten? Nur das Licht des Stabes von Osiris kann diese Risse schließen. Ja, Chefin, hab schon. Was hab ich da? Eine Panzerfaust? MP? Knarren. Mal sehen. Oh, mein Kumpel mir. Der ist fix. Wir müssen dieses Ding zerstören, wenn wir weitergehen wollen. Ja, warte mal. Moment, ich fahr die weg. Fahr die Klunker. Noch ein Schuss! Der finale Schuss. Moment, kommt gleich. Passt das? Passt, oder? Es brennt im Auge. Ganz grätlich. Lara, wie schaut's denn aus? Haben wir noch was? Net, gell? Kann ich sprinten? Ja, net, oder? Meine kleinen Götter, seid ihr endlich gekommen, um vor mir zu kriechen? Ich schulde euch Dank. Tausende von Jahren war ich in der Dunkelheit der Duat gefangen. Aber als ihr den Stab berührt habt, sang er für mich. Er führte mich hierher zurück, damit ich mir nehmen kann, was mir gehört. Du bist ein Mörder und ein Tyrann, Seth. Wir werden Osiris rächen und dich für alle Zeit in die Duat verbannen. Natürlich. Aber während ihr in der Gefangenschaft verwelkt seid, habe ich die Geheimnisse der Duat gelüftet. Ich werde in diese Welt zurückfinden. Und ihr habt mir den Weg gewiesen. Ich hole mir meinen Thron zurück. Da! Seth schickt seine Armee. Er hat den Kreislauf von Leben und Tod entweiht und diese Seelen zu seinen Sklaven gemacht. Wir Rachen und Rechen. Wäre die dumm. Böse Mumien. Was kriegen wir da? Sammle fünf rote Schädel. Warum? Gibt's einen Grund dafür? Oder Beschäftigungstherapie? Die Macht von Osiris ist immer noch in seinem Stab. Wenn wir ihn erheben, wird seine Glyphe auf alles einwirken. Oh Gott. Es gibt ja wohl den einen oder anderen Bossfight. So, Kletterhaken, wo war denn der? Da war er. Es muss einen Weg nach oben geben. Ich weiß nicht, wo sie ist, aber Ammit ist nah. Halt deine Augen offen. Vorsicht, Käfer! Mit den Mistkäfern hab ich's net so. Pass auf, Lara, wo möchtst denn hin? Du, Affe, was gibt's denn unten? Der rote Schädel? Den hol ich mir. Also, er frisst mich. Bin schon fort. Wir müssen weiter. Nicht auszudenken, wenn Ammit euch findet. Weiter, immer weiter, hat er gesagt. Ausweichen auf X. Kennen wir schon. Geht das so? Pass auf, da gibt's eine Bombe. Vielleicht den Schätzen. Die Fallen hier sind tödlich. Wir müssen vorsichtig sein. Medikit ist grün, gell? Da kennt sich schon mal aus. Ja, da drunten schon wieder laut. Was möcht jetzt? Durch die Mauer. Sehr praktisch, diese Bomben. Haltet euch einfach von der Explosion fern. Wir werden daran denken. Oh, Freunde, net lästig. Für die Knarren her. Dreh di rum wie en Rindvieh, schön. Etwas Blei löst das Problem, gell? Pass auf, brauchst du Licht? Dann kriegst du eins. Dafür krieg ich die Klunker. Ja, pass auf, Lara. Du möchtest ummi, gell? Dann schwing mi ummi wie Onkel Tarzan. Na, wart einmal. Den hauen ma weg, oder? Jawohl. So, springst du da unten. Noch is einfach, gell? Kompliziert kommt noch. Ringe. Ringe gewähren deinem Charakter Effekte. Pass auf, Inventar. Ein verletzlicher Eisenring der Stärke. Lara, traditionell. Osiris-Statue. Wobei, töt ma das? Ja, net, oder? Ich hab mehrere Ringe, kann das sei? Vielleicht, weil ich schon mal durchgespielt hab. Okay, ganz langsam und vorsichtig. Langsam, vorsichtig. Kenn ich net. Mit brachialer Gewalt. Ja, wird er pulverisiert. Oh, verdammt. Wir dürfen keine Zeit mehr vergeuden. Ammit wird euch finden. Eins nach dem anderen, bitte. Ein wenig Geduld. Ja, die Toten. Wenn wir die umbringen. Jawohl. Medikit. Klunker. Und fort bin ich. Der dritte Schädel. Mal, ob ich die find. Die fünf Stück. So, macht ma das so auf. Alter, von runter, schön. Recht um. Was war das? Das ist Ammit. Sie verschlingt die Seelen der Unwürdigen. Und das da auf euren Händen ist ihr verfluchtes Mal. Oh, Scheiße. Sie hat uns gesehen! Lauft! Geht die Kacke schon los? Genießt eure letzten Tage auf der Flucht. Meine Rückkehr ist nah. Oh Mann, wir scheinen nicht die ersten Abenteurer zu sein, die hier langkommen. Ja, pass uff, eine MP. Brauch ich die? Welche Bedeutung hat das? Aha. Du mit der Kugel. Wo möcht die Kugel hin? Da drunner? So, die noch sind. Das is Kugel. Wart emol, ich glaab, die gehören da rein, oder? Wenn ich mich recht entsinne. Ja, bei da eine. Wo is die zweite? Ah ja, passt perfekt. Und Kugel Nummer 2. Keep on rolling. Und rein da. So, klappt das? Ja gut. Wo soll denn das? In der Regel hab ich die meisten schon freigeschaltet, gell? Beim ersten Mal durchspielen. Munitionsverbrauch is doch relativ hoch. Waffenstärke. Eine Flinte. Die Uzi 9 Millimeter. Jagdgewehr. Ja gut, ich bleib bei denen. Jetzt einmal. Tauschen kann ich immer noch, wenn ich mag. Alter, diese Mistkäfer. So, weiche von mir. Ein Insektenspray wär ich dabei. Moment, da kummt was. Amulette. Ein Amulett. Der Feuergeist des Hep. Eine Feuerbombe. Munitionsaufladung. Die soll doch nicht geben, wie man sagt. Da ist sie wieder. Da, die Mingwasen. Wo ich kriegen kann, die Mike. So, die Herrschaften, möchten Sie was? Treffen die Herrschaften? Ja, nicht, oder? Wie mach ich das jetzt? Aha, kommt jetzt. Komm, is net grädlich. Der Typ, okay. Wart einmal. Wir könnten es schaffen. Ich glaube, wir sind ihr entwischt. Wir sollten gehen. Schnell! Was sollten wir? Ich bin ja allee. So, jetzt haben wir da unten wieder ein feines Fresschen. Okay, freiwillig. Alter, das tut ich aber liegen lassen müssen. Scheiße. Die Kiste wird eng. So, renne. Nee, kann ich nicht, gell? Alter. Sie kommt offenbar nicht an uns ran. Vorläufig. Dämonen können sich Geduld leisten. Solange ihr gebrandmarkt seid, wird Ammit euch jagen. Lauft, kleine Götter! Verbringt eure letzten Stunden damit, einem toten Traum nachzujagen. Aber ich werde wieder über dieses Reich herrschen. Und ihr könnt mich nicht stoppen! Feigling, wir werden dich aufhalten. Versucht es doch!